Leute, ich bin's wieder mal, Lien. Und ich wollte euch zeigen, wie schön es heute ist im Wald. Natürlich windet es, aber es ist schön. Es ist kalt, aber es ist schön. Natürlich renne ich gerade. Dort gehen wir lieber nicht. Und passt auf diese spitzigen Blätter, die sind böse. Wenn man die einmal berührt bei den Spitzen, das tut weh. Also ach, Lien, ich will noch etwas sagen. Wenn ihr im Wald geht, niemals die berühren und lasst den Daumen nach oben da und abonniert den Channel. Und ja, das habe ich euch schon mal gezeigt. Jetzt zeige ich euch die Feuerstelle noch. Ich zeige euch mal die Feuerstelle. Oh, man sieht schon noch nie das Feuer. Sieht ihr es noch nicht? Da ist das Feuer. Warte, ich muss kurz. Da ist das Feuer. Das war's wieder mit dem Video. Danke.